Hallo liebe PlanetenentdeckerInnen, in diesem Video möchte ich euch eine Lösung vorstellen, mit der ihr ganz einfach eure eigene Nextcloud bei euch zu Hause im Self-Hosting betreiben könnt. Und zwar heißt diese Lösung Nextcloud All-in-One oder auch bekannt als Nextcloud AIO und die findest du hier auf der GitHub-Seite des Projektes. Nextcloud All-in-One ist dabei Teil von Nextcloud, also es kommt direkt vom Projekt, besser geht es eigentlich nicht. Wenn du hier auf der GitHub-Seite des Projektes Nextcloud All-in-One gelandet bist, dann klicke doch hier im Bereich About auf diesen Link, denn dieser Link führt uns zu einer Anleitung, die wir gleich benötigen, um die Software bei uns zu installieren. Zur Vorbereitung habe ich hier bei mir eine Linux-Installation in einer VirtualBox aufgesetzt. Diese basiert auf meiner eigenen Linux-Distribution SpaceFun. Die findest du hier auf spacefun.ch und zwar auf TuxWiz in der Mini-Variante. TuxWiz Mini basiert wiederum auf Debian Stable und hat gleich aber noch eine leichtgewichtige GUI, mit der du deinen Server dann einfach verwalten kannst. Also das eignet sich wirklich sehr, sehr gut für deinen Home-Server. Als nächstes musst du eine Dyn-DNS-Domain konfiguriert haben. Ich habe jetzt hier bei mir tuxcloud.mu.com konfiguriert und ich muss die IP-Adresse von meinem Home-Server wissen. Falls du dein Setup bei dir in VirtualBox aufsetzen möchtest, denk bitte immer daran, dass du in den Netzwerkeinstellungen den Netzwerkmodus auf Bridged umstellst, damit du auch eine richtige IP-Adresse aus deinem Heimnetzwerk bekommst. Sollte das der Fall sein, dann kannst du das mit Hostname-i prüfen und hier vorne hast du gleich die IP-Adresse, die sieht bei dir natürlich möglicherweise anders aus. Ich kann jetzt hier noch mit IPR schauen, wie die IP-Adresse von meinem Router ist. Die ist hier bei mir 192.168.1.1, denn dort muss ich natürlich auch noch die Portweiterleitung konfigurieren. Ich habe hier für Nextcloud All-in-One wie üblich einmal den Port 80, Port 443, aber auch den Port 8443 geforwardet. Das ist wirklich wichtig. Alle drei Ports musst du hier forwarden auf die IP-Adresse von deinem Home-Server, die wir ja vorher ermittelt haben. Wenn das der Fall ist, also du hast eine Dyn-DNS-Adresse bei dir konfiguriert, bei mir habe ich das direkt in meinem Router gemacht. Du kannst aber auch einen Dyn-DNS-Client verwenden. Ich habe meine Dyn-DNS-Adresse bei freedns.afraid.org registriert. Du kannst aber auch einen beliebigen anderen Anbieter wählen. Dann hast du diese drei Ports geforwardet und du solltest bei dir auf dem System auch schon Docker installiert haben und am besten gleich auch noch Firefox, denn TuxWiz kommt standardmäßig mit dem Falcon-Browser daher. Du möchtest das Ganze aber im Firefox verwalten, denn der Falcon-Browser ist dafür zu abgesperrt. Wenn das geschehen ist, dann kannst du eigentlich schon loslegen, also Docker, falls du das noch nicht installiert hast. Ich installiere das gerne aus den offiziellen Repositories der Distribution. Das kann ich auf einem Debian-basierten System mit sudo apt install docker.io machen. Das ist jetzt hier schon der Fall, das habe ich also schon drauf und dann wäre Docker auch schon installiert. In der Anleitung wird hier empfohlen, Docker von Docker Hub zu installieren. Wenn es eben geht, verzichte ich darauf und nehme das Docker aus der Distro. Dann habe ich es auch immer sauber geupdatet. Im nächsten Schritt wird jetzt hier erklärt, wie wir diese Nextcloud AIO installieren können. Und zwar geht das hier mit diesem Befehl, den führe ich jetzt mal aus. Hier wird jetzt im Hintergrund bereits versucht, dieses Image zu pullen, also er versucht jetzt dieses Image für uns herunterzuladen und gleich zu starten, damit wir auch gleich schon loslegen können mit unserer eigenen Cloud. Wir können dann gleich versuchen, über unsere Dyn-DNS-Domain, die wir ja eingerichtet haben, über den Port 8443, das bietet der hier auch an, your domain that points to this server 8443, darauf zuzugreifen. Also tuxcloud.mu.com /8443. Ich gebe jetzt hier vor schon mal HTTPS an, denn das ist wichtig, damit die Verbindung wirklich auch gesichert ist.
Er versucht jetzt hier im Hintergrund bereits hier auf meine Domain zuzugreifen. Das kann jetzt hier auch schon klappen, wenn alles sauber vorbereitet worden ist. Falls du an dieser Stelle irgendwo scheiterst, dann melde dich auf jeden Fall bei mir in der Community. Die findest du hier unter spacefun.ch Community. Gib nicht auf, wir haben immer eine Idee. Also hier kannst du einfach den QR-Code scannen oder auf Telegram klicken und schon bist du bei uns dabei. Wir helfen dir auf jeden Fall auch in solchen Situationen weiter und wir haben bisher jede Lösung ans Laufen bekommen. Hier wird dir als allererstes mal eine Passphrase ausgegeben. Diese Passphrase notiere ich mir jetzt mal. Ich kopiere mir die einfach jetzt hier in das Mauspad, das ist ein Texteditor. Nachher solltest du die aber in deinen KeePass oder deinen anderen Passwortmanager übertragen. Jetzt kann ich hier diese AIO-Lösung öffnen und muss jetzt hier schon dieses Passphrase eingeben. Das habe ich jetzt hier mal gemacht. Und erst dann öffnet sich der eigentliche Setup-Assistent. Der wird jetzt hier einmal ausgeführt. Hier müsste ich jetzt auch wieder meine Domain angeben, also tuxcloud.mu.com, Submit Domain. Und jetzt kann ich hier unten, könnte hier die Nextcloud-Version auswählen und den Download bereits starten. Hier unten habe ich aber noch die Möglichkeit, einige Zusatzfeatures an- oder abzuwählen. Hier wird zum Beispiel angeboten, dass du sogar den Virenscanner ClamAV mit installieren kannst. Ich habe hier schon mal ein Video zu ClamAV gemacht, dem Virenscanner für Linux. Schau dir das unbedingt auch mal an. Hier hast du auch die Möglichkeit, zusätzlich Collabora zu installieren. Das ist eine Office-Suite, die im Browser läuft, ähnlich wie LibreOffice, wie du das vielleicht kennst, aber alles im Browser. Ich hake das jetzt ab, denn ich möchte einfach nur eine einfache Nextcloud. Es gäbe auch die Möglichkeit, eine Volltextsuche zu integrieren. Achte hier immer darauf. Hier wird hinten angegeben, du brauchst mindestens 1 GB mehr RAM. Hier oben ebenfalls. Also dein Server oder deine VM muss natürlich entsprechend ausgerüstet sein, sonst funktioniert das gar nicht. Da wäre noch ein Image-Preview-System, das könntest du auch noch installieren. Ich hake das ebenfalls ab. Und Nextcloud Talk, das ist also eine Talk-Lösung, so ähnlich wie Jitsi. Und dazu müsstest du aber noch diese 2 Ports in deinem Router forwarden. Einmal TCP, achte darauf, und einmal UDP 347 auch. Ich hake das auch ab. Und Whiteboard ebenfalls, denn ich möchte wirklich nur eine ganz einfache Nextcloud bei mir haben und hier unten gebe ich auch noch die Timezone Changes an, bevor ich jetzt tatsächlich hier mit der Konfiguration beginne. Jetzt könnte ich hier oben direkt Download und Start Containers machen. Ich könnte aber auch hier den Haken bei Install Nextcloud 10 noch setzen, denn ich möchte natürlich gerne die neueste Version. Denn standardmäßig würde er hier immer noch Nextcloud 9 installieren. Wir möchten aber bereits Nextcloud 10 haben. Hier sagt er mir jetzt, das Ganze dauert 5 bis 10 Minuten und ich habe festgestellt, es dauert tatsächlich so lange, denn er muss jetzt natürlich all diese Container herunterladen und dann auch gleich noch starten. Wenn er dann soweit ist, dann bin ich gleich wieder für dich da. Bis gleich. Er ist jetzt bereits fertig mit der Installation und konnte meine Container hier auch schon starten. Hier habe ich eine gute Übersicht über meine Container und könnte hier auch nochmal die Logdateien anschauen. Ich habe also eine Möglichkeit, all meine Container hier in dieser grafischen Oberfläche einfach zu verwalten. Hier ist auch noch wichtig zu wissen, hier oben wird das initiale Admin-Passwort angegeben. Dieses solltest du dir unbedingt auch rauskopieren, denn das benötigst du gleich, um auf deine Nextcloud zuzugreifen. Du kannst dieses Passwort natürlich nachher in den Einstellungen jederzeit ändern. Über Stop Containers kannst du deine Nextcloud auch beenden, nachher wieder neu starten und hier hättest du sogar die Möglichkeit, ein Backup-Laufwerk anzugeben. Dieses Backup-Laufwerk sollte natürlich ein externes Laufwerk sein, also am besten eine externe Disk. Wie du diese Disk für dich einbinden kannst, habe ich auch schon mal in einem Video zum Thema Backup-Laufwerk vorbereiten im Detail erklärt. Wenn du jetzt diese Informationen hier alle einmal durchgelesen hast, kannst du auch schon auf deine Nextcloud zugreifen. Und zwar kannst du dazu ganz einfach hier auf tuxwiz.ch
also tuxcloud.mu.com gehen oder auf deine DynDNS-Adresse und dann hier mit Admin und dem Passwort, was vorhin angezeigt worden ist, also dieses lange Passwort hier, das er mir hier vorhin ausgegeben hat, kannst du dich dann an deine Nextcloud auch schon anmelden. Du siehst, die Installation ist wirklich spielend einfach. Also wir haben hier in kürzester Zeit diese Nextcloud eingerichtet. Wir haben hier ein vollwertiges System. Du kannst auch zusätzliche Komponenten wie das Collabora Office oder Whiteboard und vieles mehr direkt bei der Installation auswählen und dir so deine individuelle Nextcloud, so wie es für dich passt, bei dir zu Hause aufbauen. Wenn du nachher wieder in diese Verwaltungseinstellungen möchtest, kannst du hier einfach auf dieses Symbol, auf das Admin-Symbol und dann in die Verwaltungseinstellung und dann hast du hier auch nochmal den Link zum Nextcloud AIO Interface und dann landest du hier wieder in dieser Oberfläche. Dort musst du dich natürlich dann gegebenenfalls auch wieder anmelden mit diesem langen Passwort mit den vielen Wörtern, was anfangs angezeigt worden ist und dann hast du hier all diese Möglichkeiten, deine Cloud zu verwalten. Ich wünsche dir viel Spaß beim Aufbauen deiner eigenen Nextcloud. Berichte mir über deine Erfahrungen in den Kommentaren oder bei uns in der Community. Ich freue mich auf jeden Fall schon auf deinen Besuch. Viel Spaß und bis bald. Tschüss.